Damit habe ich schon eine Tragödie erlebt, aber das erzähle ich nicht mehr einmal. Da war ich auf einer riesigen Bühne, ganze Band, Riesenkonzert in der Plaza de Mayo, Buenos Aires. Pablo Spiel, Fernsehen, ich hatte mein Kapotaster irgendwo. Das ist eine Tragödie, aber die ist noch gut gegangen, wie immer. Gut. Gracias a la vida. Wollen nicht übersetzen, ihr kennt das Lied oder wer kennt es nicht? Gut, ganz kurz ist ein Dank dem Leben. Eine Chilenin, Violeta Parra, hat es geschrieben. Es ist eine Hymne geworden über Mercedes Sosa. Und das Lied beschreibt Verschiedenes des Alltags, könnte man sagen. Das ABC, mit dem Texte geschrieben werden. Das Herz, das in unserem Körper pocht. Und sie poetisiert und alles führt gewissermaßen auf den Weg zu ihrem Geliebten. Darum geht es. Und sie bedankt sich für all das Leben. Wie es beleuchtet diesen Weg sozusagen, nicht? Und jetzt ganz kurz gefasst. Die Musik sagt es aber alles. Lasst euch einfach da. Gracias a la vida que me ha dado tanto, me dio dos luceros que cuando los abro perfecto distingo lo negro del blanco y en el alto cielo su fondo estrellado. Y en las multitudes, la mujer que yo amo. Gracias a la vida que me ha dado tanto, me ha dado el sonido y el abecedario, con él las palabras que pienso y declaro. Amigo, hermano, y luz alumbrando la ruta del alma en la que estoy amando hoy. Gracias a la vida que me ha dado tanto hoy. Andando en la marcha de mis pies cansados, con hechos anduve, ciudades sin charco, playas sin desierto, montañas y llanos, y la casa tuya, tu calle, tu patio. Gracias a la vida.